Liebe Kolleginnen, liebe Kollegen, ich begrüße euch zu Inside IGL, unserem Webcast hier aus der IGL-Zentrale. Heute bei mir Michael Böskens, der vierte große Bereich bei uns in der IGL, LTLS Logistik auch genannt. Michael, magst du dich kurz vorstellen, in welchem Ja, Bereich bist du tätig, was machst du? ich bin im Bereich der Werkzeugausgaben in Frankfurt am Flughafen. Ich bin dort Sachbearbeiter seit 2015, seit es von der LTLS, von der Technik übernommen wurde. Welche Themen gibt es im Moment bei euch in der Kurzarbeit? Ihr seht euch, glaube ich, auch recht wenig im Betrieb. Früher war es mal ein bisschen mehr. Wie sieht es bei euch aus? Ja, durch die Kurzarbeit sieht man kaum noch die Kollegen. Aktuelles Thema ist momentan die Errichtung oder die zur Verfügungstellung von einem Schaukasten, dass wir unsere Informationen an die Kollegen weitergeben können. Und das zweite Thema, was ich durch Gespräche mit Kollegen mitbekommen habe, ist, dass sich viele junge Kollegen Gedanken um ihren Arbeitsplatz machen. Ich denke, es sieht überall gleich schlecht aus, was die Arbeitsplätze angeht in der Luftfahrt. Zumindest sind sie gefährdet. Gibt es bei euch schon Entlassungen? Aktuell noch nicht, außer die Kollegen, die in der Probezeit waren. Die wurden auf sehr unschöne Art sehr schnell freigestellt. Leider hat man kaum was davon mitgekriegt, weil viele in Kurzarbeit waren. Ich unter anderem auch. Und als ich dann wiedergekommen bin, nach ein paar Tagen, waren die Kollegen weg. Und was ich gehört habe, ist, dass man den Kollegen per SMS gekündigt hat oder sie morgens noch oder den Tag über noch hat arbeiten lassen und zum Feierabend hin gesagt hat, du brauchst morgen nicht mehr wiederkommen. Also es war tief unter der Gürtellinie. Stil sieht anders aus, Ja, aus meiner ja. Sicht. Vor allen Dingen von einem Premium-Arbeitgeber, der das von sich immer beansprucht. Stimmt. Du sprachst eben von Schaukästen. Verweigert euch die Firma, dass ihr Schaukästen aufstellen dürft? Im Augenblick ja. Es gibt zwar Schaukästen, die werden aber nicht, dürfen von uns nicht genutzt werden. Inwieweit das von Seiten vom Arbeitgeber verhindert wird oder was man damit erreichen will, weiß ich einfach nicht. Mit uns spricht ja keiner. Ja, das ist immer schlecht, wenn man als Arbeitgeber nicht mit den Arbeitnehmern spricht. Ich weiß allerdings, dass die IGL mal ein Urteil erwirkt hat, gerade in deinem Bereich, wo die Errichtung von Schaukästen tatsächlich festgelegt worden ist, dass wir das dürfen, dass wir auch Informationsmaterialien verteilen dürfen. Vielleicht wird Zeit, dass wir den Arbeitgeber nochmal anschreiben und schauen, dass wir unsere Rechte dann auch umgesetzt bekommen. Ja, Denn im Moment ist es die einzige Möglichkeit. Wir kommen ja nicht an eure Mitarbeiter ran, weil die meisten sind in Kurzarbeit, sind nicht da. Wir machen zwar sehr viele Formate über Webcast, hier auch mit Videokonferenzen, aber letztendlich erreichen wir viele nicht. Das ist, glaube ich, auch ein Problem bei euch, ne, dass ihr die Menschen nicht erreichen könnt. richtig. Wir können kaum Informationen weitergeben, es sei denn, wir würden das über ein Newsletter machen, dann über E-Mail oder über Facebook, dass da irgendwas veröffentlicht wird, aber nicht jeder hat da irgendwie Gelegenheit, das zeitnah auch zu sichten oder mitzubekommen, weil Familie da ist und einfach die Gedanken in ganz andere Richtungen gehen. Jetzt kenne ich dich ja schon ein paar Tage. Wir haben im letzten Jahr zusammen im Parkhaus gestanden und haben viele deiner Kollegen angesprochen, auch erreichen können. Ich habe so ein bisschen das Gefühl, wenn ich mit dir rede, dass du dir schon wünschen würdest, dass aus deinen eigenen Reihen ein bisschen mehr Aktivität ähm, entstehen würde. Im Moment tauchen die Menschen nicht nur wegen der Kurzarbeit ab, sondern sind auch politisch, so wie ich das wahrnehme, gar nicht erreichbar oder haben keine Meinung. Wie empfindest du das? Ja, das stimmt leider. Äh, Ich bin auch enttäuscht. Hat mir am Anfang bei der Gründungsversammlung so viel vorgenommen. Wir hatten so viel Erwartungen auch in die gewählten Vorstände, Tarifkommission, Beirat. Und so nach einem Jahr, anderthalb Jahren muss man leider ernüchternd sagen, dass keiner wirklich aktiv geworden ist. Eine Gewerkschaft lebt davon, dass die Mitglieder
sich einbringen, entweder durch Fragen oder durch Bereitschaft, sich in Funktionen mitzuarbeiten, sei es im Vorstand, in der Tarifkommission, im Beirat. Es gibt vielfältige Aufgaben, die jeder übernehmen kann, wenn er möchte. Oder aber auch einfach Fragen an uns stellen, damit wir Themen haben, die wir voranbringen können. Aus der Mitgliederversammlung habe ich noch so verschiedene Themen im Hinterkopf gehabt, über die überhaupt nicht mehr geredet wurde. Also ich möchte euch wirklich bitten, in Zukunft vielleicht ein bisschen aktiver zu sein, dass wir einfach auch ein Stück nach vorne kommen. Einfach mit Schweigen kommen wir nicht weiter. Da hast du vollkommen recht, deswegen auch Überleitung zum letzten Thema, was wir haben. Wir haben eine Mitgliederversammlung terminiert, die ist am 14.11. um 14 Uhr hier im Square, im Paulaner, wo wir uns treffen werden und den Vorstand, Beirat und Tarifkommission der LTLS neu wählen wollen. Also es liegt an euch, liebe Kolleginnen und Kollegen, wie ihr vertreten seid und wer für euch tatsächlich kämpft. Letztendlich, und da muss ich dem Michael recht geben, müssen wir alle miteinander kämpfen, weil die Zeiten werden nicht einfacher werden. Wir haben einige Bereiche bei uns in der IGL, wie zum Beispiel die Flughäfen, die massiv im Moment nicht nur Mitglieder generieren, sondern sie sehr aktiv sind. Und das würden wir uns natürlich von euch in der Logistik genauso wünschen. Insofern nochmal der Appell, kommt am 14.11. zur Mitgliederversammlung, bestimmt eure Zukunft selber, ihr habt es in der Hand, was zu tun. Und ja, wir wissen alle nicht, wie diese Krise ausgehen wird. Insofern sind wir unseres Glückes Schmied und sollten tatsächlich dabei sein. Michael, du wirst da sein, nehme ich mal an. Ich werde auf jeden Fall dabei sein. Wirst auch kandidieren, wie ich hoffe. Ich habe mich für den Vorstand beworben und hoffe, dass ich zahlreiche Stimmen bekomme, damit ich weitermachen kann. Genau. Das zu dem Punkt. Wir bedanken uns an dieser Stelle bei euch allen. Wenn ihr Fragen zu anderen Bereichen habt, wie immer webcast.igl.aero. Wir nehmen diese Fragen auf, werden sie dann in einem unserer nächsten Webcasts beantworten und werden in der nächsten oder übernächsten Woche mit einem neuen Format wieder auf euch zukommen. Einstweilen vielen Dank fürs Zuschauen. Michael, danke, dass du da warst. Vielen Dank, dass ich hier sein durfte. Sehr gerne und wir sehen und Bleibt gesund. Wieder. Bleibt gesund, das ist ein wichtiges Thema im Moment. Ja.